Ja, hallo, da bin ich wieder. Als ich jetzt in diesem Jahr auf den Philippinen war, war ich da ja quasi eingesperrt. Also Hausarrest. Es war ja Corona. Und alle Menschen unter 20 und über 60 durften nicht aus dem Haus gehen. Ich habe diese Grenze knapp überschritten, also. Ja, ging auch so weit. Es kam dann nochmal eine weitere Verstärkung. Es gab denn kein Alkohol. Ein Liquor-Ban. Also 4 Wochen gab es denn weder Bier noch Wein, Schnaps gab es nicht mehr. Ja, auch das habe ich überstanden. Und ich habe die Zeit genutzt, um vieles aufzunehmen, und es fiel mir dabei ein Lied ein, was ich früher schon mal gesungen hatte, was ich auch von Hämisch gelernt habe. Und ich bin gerade dabei, eine CD zu machen, die ist auch fast fertig, und da ist dieses Lied auch drauf. Und das Stück heißt Goodbye Booze. Es wurde komponiert von einem Gene Haves, das ist ein Songwriter, ein Drehbuchschreiber. Der lebte Anfang des 20. Jahrhunderts und hat mit Buster Keaton und solchen Leuten hat er zusammengearbeitet, also ein recht bekannter Mann und sehr erfolgreicher Mann. Und dieses Lied handelt vom Trinken. Booze heißt ja Trinken oder auch Getränk, je nachdem. Ja, und ich dachte da an die Geschichte der Prohibition in den USA und habe da auch auf meiner Webseite eine Story zu verfasst. Eine völlig faszinierende Geschichte, was da alles passiert ist. Also Mann, ich habe es mir nicht träumen lassen. Aber es ist jedenfalls eine sehr spannende Geschichte, die solltet ihr euch dringend durchlesen. Wie gesagt, ist auf meiner Webseite veröffentlicht. Den Link findet ihr dann weiter unten. Ja, dann habe ich also da auf den Philippinen dieses Lied aufgenommen. Meine Partnerin Christy und ihre Nichte Chriselle haben Backing Vocals dazu beigetragen. Ich hatte noch nie in meinem Leben Backing Vocals, erste Mal, aber spannende Sache, Backing Vocals. Und als sie dann wieder in Deutschland waren, dann habe ich dann noch meinen alten Freund Gerd Gorke gebeten, da was einzuspielen. Das hat er auch gemacht. Und dann kam der Lothar Wandtier an dem Percussion auch noch dazu. Und so ist das Lied heute. Es handelt also vom Abschied, vom Trinken. Und es heißt Goodbye Booze. Viel Spaß. My mother used
to say to me. To say to me. Oh son, you're foolish. Oh son, you're foolish. You just can't see. You just can't see. She fall on her knees. She fall on her knees. She cry and pray. She cry and pray. Saying, Martin, please. Oh, Martin, please. Would you change your ways? Would you change your ways? If I had listened, if I had listened to what my mama said, what my mama said, I'll be at home, I'd be at home, sober in my bed, sober in my bed, I wouldn't be here, I wouldn't be here, in this jail cell, in this jail cell. Such an aching heart, such an aching heart, no tongue can tell, no tongue can tell. Well, goodbye, Bruce. Well, goodbye, Bruce. Forevermore, forevermore. My boozing days, my boozing days, they're nearly all, they're nearly all. We have had a good time, we had a good time, but we couldn't agree, but we couldn't agree. Would you see what Bruce, would you see what Bruce has done to me, has done to me. Well, goodbye Bruce, well, goodbye Bruce, forever. From the ratification of this article, the manufacture, sale, or transportation of intoxicating liquors within, the importation thereof into, or the exportation thereof from the United States and all the territory, subject to the jurisdiction thereof for beverage purposes, is hereby prohibited.